So und Damen und Herren, herzlich willkommen zurück zu Rumble Roses. Wir sind hier in der letzten Folge stehen geblieben und ja, wir dürfen jetzt gegen Bloody Shadow ran. Wir hatten ja in der letzten Folge ja so ein bisschen gestruggelt, kann man schon sagen. Auch wenn es noch gut ging, aber ja, das war jetzt nicht ideal. So, Takedown hier und STF. Ah, kacke. Oh Gott, das wollen wir nicht. So, Irish Whip und machen wir hier eine Clothesline und wieder einen Stretch. Sehr viele Submissions hat sie hier in ihrem Repertoire. So, stellen wir auf. So, komm, springen wir nochmal auf sie. Was haben wir hier? Ja, schön. Dragon Runner, die funktioniert ziemlich gut. Oh, das war knapp. Aber haben wir noch bekommen. Und zack. Sehr gut. Unser Sieg. Well done, Evil Rose. Get back to your lair when you're done with playtime. Gojiko, Reiko. What's wrong? Go back now. That look. I'd better watch her. The ninja dog might have interfered. What? Was für ein ninja Hund. I don't know what you're up to there, but you'd better not ruin my match. I'll kill you. Oh, let's see you try it, darling. Triple Thread Match. Gibt's natürlich hier nicht, aber... Das hätten wir so pucken müssen. Jetzt habe ich schon Bock auf T.W. Moin mal gucken. Boah. Äh. Dixie will ich eigentlich hier nicht... ...drand treten. Und das endet meist nicht gut für uns. Jedenfalls... ...wird's doch nicht so einfach. Ah, ja. Zack. Au. Na, komm schon. Als ob wir sie kein einziges... ...erwischen. Dass du sie da auch nur streifen kannst du auch... ...ja. Sag ich mal nix. Ah. ...drand runner. Ach, komm schon. Jetzt mal wirklich. Ah, leg lock. Nee, indian death lock. Nein. Was zur Hölle wird das? Octopus. Ich check da gar nix. Ach, komm schon. Jetzt mal wirklich. Kontern können wir natürlich auch nicht. Bullshit. Ach, komm schon. Und natürlich. Es ist so dämlich. Haben wir hier... Nee, haben wir hier natürlich nicht. Zack. Hat schon gleich bei ihrem Finisher. Ist so semi gut für uns. Aber mit den Schuhen, ey. Kommt auch immer bei eins raus, äh, schon vor eins raus, ne? Deswegen kannst du ihn nicht mal eigentlich vergessen. Nun gut. Dann hast du hier noch wieder ne Submission. Du hast gefühlt nur... Nee, das... Das ist der Weebarrow. Ich erinnere mich. Jetzt haben wir hier. Ah, Trankscrew. Sehr gut. Dann können wir jetzt das Match binden. Ja, killer Move. Und zack. Sehr gut. Ist es du? Warum hast du mir geholfen? Sag mir. Geht raus, Reiko. Ah, meine頭. Hurry! Also, du bist meine Freundin. Du bist, Fujiko, nicht wahr? Du bist. Well, in a sense. Huh? What do you think you're doing, Evel-Rose? It's not time for your match. Doctor Cutter. Don't you dare touch Reiko. your memory has indeed come back after meeting reiko what's going on come to me my pet i'll help you forget again i just don't know what i do if you stop the evil worlds handicap match natürlich nicht wäre ja auch zu schön so dr cutter das wird interessant das war's stf stf warte mal hier nix auch gut au da ist mein takedown landen immer wieder hier diese ramdrops wo haben wir hier und nein egal band was beenden wir es wir lösen sich von deinem leiden da da und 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 ich gucke einfach gleich mal nach der session was hier was hier eigentlich los ist ey warum das spiel hier so meckert so wheelbarrow facebuster bring dich um so powerbomb nee sunset flip powerbomb das nenne ich eine sunset flip powerbomb reiko hang on fujiko phew reiko has improved my my it seems your memory has been fully restored anesthesia you this isn't quite what i had in mind but it'll do i'll let lady x by her own daughter daughter it can't be mom still alive no she's dead that thing is not our mom wrestlers are among the strongest fighters in the world she's a human weapon developed using material from men this witch here transplanted kamikaze roses dna into a cyborg that's right that's right and your mommy was reborn as lady x so she's not dead reiko don't be a fool we have to protect the legend of kamikaze rose we have to protect the legend of kamikaze rose we have to protect the legend of kamikaze rose kuchiko Vielen Dank.